السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخشى إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. Die Segnungen Allahs bekommt die Jamaat Ahmadiyya Vijayana die Möglichkeit, eine Moschee zu bauen. Mashallah, das ist eine sehr schöne Moschee. Die Anzahl der Mitglieder hier zurzeit und in dieser Umgebung beträgt 160 Personen und die umgebenden Städte mit eingeschlossen. In der Moschee passen in den Hallen der Moscheen und ungefähr 400 Personen können hierin Platz finden. Und auch in den Multifunktionsräumen kann man 100 Personen unterbringen. Man kann quasi sagen, dass die Anzahl der Jamaat, wenn man diese betrachtet, dann ist diese Moschee um ein Dreifaches so größer als die Jamaat zurzeit. Mir wurde auch gesagt, dass die Ausgaben dieser Moschee von der lokalen Jamaat getätigt worden sind, beziehungsweise versprochen worden sind, dass die lokale Jamaat das selber übernehmen wird. Und das, was bisher ausgegeben wurde, ist ungefähr ein Drittel davon, haben 2 Personen versprochen zu zahlen. Einer von ihnen ist die Frau von Dr. Shamsul Haq Shahid, die Witwe von Dr. Shamsul Haq Shahid. Ich habe gesagt, dass sie das bar uns zahlen wollen, für diese Moschee zahlen wollen. Das habe ich deswegen gesagt, weil als der Bau der Moschee begann und
mit den Vertragspersonen Kontakte aufgenommen wurden, hat man gesagt, dass mindestens 2,8 Millionen dafür notwendig sind, und wenn man die anderen Kosten mit einzählt, dann wären das 3,5 bis 3,8 Millionen Dollar. Aber die Ausgaben, die dann tatsächlich getätigt worden sind, um die Moschee zu bauen, waren 1,6 Millionen Dollar. Ein weltlicher Mensch ist bestimmt erstaunt, wenn er dies hört, wie das passieren kann, dass das Mindeste, was die Vertragspartner gesagt haben, dass nicht einmal das ausgegeben wurde, sondern die Hälfte davon, weniger als die Hälfte davon ausgegeben wurde. Ein weltlich gesinnter Mensch kann gar nicht sich ausmalen, wie das passiert, denn er weiß nicht, was Opferbereitschaft bedeutet. Und die Jamaat des verheißenen Messias al-Islam hat, was die Niveaus der Opferbereitschaft der Jamaat des verheißenen Messias al-Islam sind. Leben, Eigentum, Finanzen, Zeit, all diese Beispiele, diese Opferbeispiele findet man nur in der Jamaat des verheißenen Messias al-Islam. Es ist der Geist der Jamaat Ahmadiyya überall auf der Welt, egal ob es in Pakistan ist, die Finanzen und Leben opfern, seien es die Ahmadis in Afrika, die vielleicht kein Geld haben, aber die so viel Zeit opfern und alles, was sie haben, opfern, um Moscheen zu bauen und die Arbeit der Jamaat voranzubringen. Seien es die Ahmadis von Indonesien oder seien es die Ahmadis von den europäischen Ländern oder die Ahmadis von Kanada. Egal auf welchem Teil der Welt die Ahmadis leben, Allah gibt ihnen die Möglichkeit zu opfern, weil sie es zu ihrem Ziel gemacht haben, das Wohlgefallen Allahs zu erreichen. Für den Bau dieser Moschee wurde mehr als die Hälfte eingespart des Geldes der Jamaat. 3 Brüder aus Saskatoon, die in der Baubranche tätig sind, haben freiwillig ihre Dienste zur Verfügung gestellt. Und so wurde dieses Geld eingespart. Genauso gab es weitere Helfer für die Moschee. Diese Brüder, die Hilfe dieser Brüder, ihnen wurde geholfen von einem 4. Vertragspartner aus Toronto, der hierher kam, den Allah hierher geschickt hat, vielleicht um diese Aufgabe zu machen. All diese Menschen haben diese Aufgabe gemacht und auch andere freiwilligen Helfer haben ihre Dienste zur Verfügung gestellt. Auch die lokalen Mitglieder von Regina oder von Calgary und Saskatoon haben dazu beigetragen, und anderen Städten, auch von Toronto, kamen einige Khuddam und Ansar. Und sie hatten es gab außer für die Arbeiten, für die Jamaat keine Fachkräfte hatte, außer diesen Aufgaben wurden alle Aufgaben von diesen Menschen getätigt, die freiwillig geholfen haben und in der Baubranche auch tätig sind. Und in der Welt sehen wir nicht solche Menschen, die in der Baubranche tätig sind und derartig Opfer erbringen. Aber hier haben sie das getan. Genauso die Lejna haben für das Essen gesorgt, für die Helfer. Und neben dem finanziellen Opfer, das sie geleistet haben, haben sie auch an dem Bau dieser Moschee sich derart beteiligt. Und mir wurde auch gesagt, dass mehr als 41.000 Stunden an freiwilligen Helfern hier gearbeitet haben. Sicherlich haben viele nicht gesehen, dass sie 8 Stunden arbeiten müssen und 5 Tage arbeiten müssen.
Und viele haben, bin ich mir sicher, Tag und Nacht gearbeitet und auch 7 Tage gearbeitet. Und es gab keine Zeit, die sie gezählt haben. Dieser Geist durch die Segnungen Allahs, den sehen wir in den Ahmadis überall. Auf der einen Seite gibt es Muslime auf der Welt, die Unfrieden stiften. Und auf der anderen Seite gibt es in einem Teil der Welt Ahmadis, Ahmadi-Muslime, in einem Land, das fortgeschritten ist, das weltlich fortgeschritten ist, wollen sie ein Haus Gottes bauen und opfern dafür ihr Geld und ihre Zeit, ihr Eigentum. Warum? Weil der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam gesagt hat, derjenige, der für Allah ein Haus baut, für den baut er im Paradies ein Haus. Weswegen? Weil in dieser Zeit der Imam der Zeit und der wahre Diener des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam seinen Anhängern gesagt hat, dass sie die schöne Botschaft des Islams auf der Welt verbreiten sollen und die wahre Lehre und das wahre schöne Bild des Islams verbreiten wollen. Und wie sollen sie das tun? Indem sie Moscheen bauen. Der Bau der Moscheen beinhaltet diese Opferbereitschaft, damit Allah einerseits das Wohlgefallen Allahs erlangt wird und auf der anderen Seite das falsche Bild des Islams korrigiert wird aus den Köpfen der Menschen auf der Welt und damit die Menschen in der Welt erfahren, dass die Moscheen der Muslime und die Lehre des Islam auf der Welt nicht ein Mittel dafür ist, Unfrieden zu stiften, sondern vielmehr ein Mittel ist, um für das Heil der Welt und des Jenseits zu sorgen, ein Mittel dafür, die Liebe Allahs in den Herzen einzupflanzen und die Pflichten ihm gegenüber zu erfüllen und die Liebe zu seinen Mitmenschen, die Pflicht der Liebe zu seinen Mitmenschen zu erfüllen. Durch den Bau dieser Moschee hat die Jamaat Ahmadiyya Kanada auch die erhabene und Möglichkeit bekommen und diese Auszeichnung bekommen, dass die Ahmadi-freiwilligen Helfer in der Lage waren, das Geld der Jamaat einzusparen. Es gibt auf der ganzen Welt Arbeiten, die gemacht werden, aber so wie es hier gemacht wurde, hier wurde dies zum ersten Mal gemacht in Kanada. Zum ersten Mal hat man das hier gemacht. Möge Allah allen Menschen, die die Opfer geleistet haben, ob es finanzieller Art war oder die Opfer der Zeit, Männer wie Frauen, die große Opfer erbracht haben, große Versprechen gemacht haben, möge Allah sie alle belohnen und möge Allah ihre Finanzen und alles, was sie besitzen, ihr Eigentum segnen. Sie sollten immer wissen, dass diese Moschee sowohl für unsere Erziehung als auch für das Tabligh sehr wichtig ist. Deswegen habe ich am Isab gesagt, dass wir kleine Moscheen bauen sollten. Aber in jeder Jamaat sollten wir versuchen, eine Moschee zu bauen. Er hat mir gesagt, dass wir jetzt dieses Konzept haben und wir versuchen, kleine Moscheen zu bauen und möglichst viele Moscheen zu bauen. Aber ich möchte auch sagen, trotzdem, obwohl wir das Programm entworfen haben, kleine Moscheen zu bauen, haben wir nicht die Mittel, schnell überall Moscheen zu bauen. Deswegen die freiwilligen Helfer, das, was hier angefangen wurde, bei dem Bau der Moschee, das ist eine gute Tradition und die sollte man auch weiterführen. Und soweit es geht,
sollte man versuchen, Geld zu sparen. An einem Ort an einer Stelle hat der verheißene Messias ﷺ über die Wichtigkeit der Bau von Moscheen gesprochen und gesagt, heutzutage braucht unsere Jamaat Moscheen. Das sind Gotteshäuser. Und wenn wir eine Moschee in einem Dorf oder in einer Stadt bauen, dann könnt ihr euch sicher sein, dass der Grundstein für den Fortschritt der Jamaat dort gelegt wurde. Wenn es ein Dorf gibt oder eine Stadt gibt, wo es keine Muslime gibt oder nur wenige Muslime gibt und ihr dort den Islam verbreiten wollt, dann sollt ihr dort eine Moschee bauen. Dann wird Allah selbst die Muslime dahin ziehen lassen. Aber die Bedingung dafür ist, sagt der verheißene Messias ﷺ, hören Sie dies genau zu, was der verheißene Messias über die Bedingung sagt. Der verheißene Messias ﷺ sagt, die Bedingung ist, dass beim Bau der Moschee eine reine Absicht herrschen sollte, eine rechtschaffene Absicht herrschen sollte. Man sollte das nur für Allah tun und nicht für egoistische Ziele oder für andere Übel. Dann wird Allah dies segnen. Gemäß dem Wunsch des verheißenen Messias ﷺ sollten wir versuchen, alles zu tun. Aber wir sollten auch die Bedingungen beachten, die der verheißene Messias ﷺ hier genannt hat. Dass wir eine reine Absicht und Aufrichtigkeit haben sollten, nicht einen temporären Eifer, dass wir schöne Moscheen bauen wollen, sondern dass wir auch den Sinn und Zweck der Moschee erfüllen sollten. Nicht um Ehre zu erlangen und einen Namen zu erlangen und nicht nur deswegen, dass wir so viel finanziell geopfert haben oder so viele Stunden dafür geopfert haben oder wegen eines Wetteiferns sollte man das nicht machen, sondern es sollte eine reine Absicht sein, nur für Gott sollten wir die Moscheen bauen. Wie ich gesagt habe, diese 3 Brüder und der 4. Mensch, der auch beim Bau geholfen hat, sie haben mich auch gestern getroffen und sie waren sehr zufrieden, dass Allah ihnen die Möglichkeit gegeben hat, diese Moschee zu bauen und ihnen diese Segnung gegeben hat und Allah hat sie gesegnet. Allah gibt immer zurück, manchmal früher, manchmal später. Mansur Sahib, einer der Brüder, hat mir geschrieben, dass ein Junge, der an der Uni studierte, hatte sich geweigert, da mitzuhelfen. Dann hat er einen Traum gehabt, dass du eine Moschee bauen solltest. Und er meldete sich und half hier mit. Und ihm ging es finanziell nicht gut. Die Frau sagte, wir haben kein Geld mehr, um das Haus zu führen. Und Allah belohnte sie so sehr, dass vom Finanzamt er Geld zurückbekam und von anderen, dass er noch mehr Kindergeld bekam und 13.000, 14.000 Dollar auf einen Schlag bekam. Die Bedingung ist also die reine Absicht. Allah gibt auf jeden Fall. In Afrika wurde durch die Segnung Allahs, gibt es viele Menschen, die große Moscheen bauen. Ich kann mich daran erinnern, als ich in Ghana war, in der Stadt Tamale, dort gab es eine kleine Moschee, die wir hatten. Eine einfache, aus Lehm gebaute Moschee. Und man hatte sie versucht zu pflastern und zu festigen. Als ich nach dem Khilafat Ghana wieder zum ersten Mal besuchte, war ich auch in Tamale. Und ich sah, dass dort eine große, zweistöckige Moschee steht. Sie war 3-fach größer als die Moschee hier, die sie haben. Und es gab auch viele Büros. Und mir wurde gesagt, dass ein Ahmadi von uns
alles gebaut hat und alles selber finanziert hat. Und ich weiß auch, dass es nicht für ihn so einfach war, dies zu tun. Er hat innerhalb von 3 bis 4 Jahren alles gemacht und versprochen, dass er alles machen wird und dies auch erfüllt. Dieser Geist, wie ich gesagt habe, herrscht unter den Ahmadis überall auf der Welt, auch in Afrika. Es gibt auch Afrikaner, afrikanische Ahmadis. Wir denken manchmal, dass afrikanische Ahmadis arm sind und vielleicht, wenn sie Geld haben, dies nicht opfern. Aber wenn sie Geld haben, dann opfern sie so sehr, wie man es von kaum anderen Menschen sieht. Diesen Geist gibt es überall, dass wir die Moschee, das Haus Gottes bauen möchten. In Pakistan können wir keine Moscheen bauen. Und viele Menschen schreiben mir, beten Sie für uns, dass wir Moscheen bauen dürfen. Wir dürfen keine Moscheen wegen dem Gesetz bauen. Dass wir zumindest eine Halle bauen können, wo wir zusammenkommen und beten. Minarette und Kuppeln dürfen wir nicht bauen. Wir können nicht einmal ein Mihrab bauen, wo wir, dass man als Zimmer ein Mihrab baut, eine Nische, Gebetsnische. Und es ist sogar so hart, dass wir manchmal nicht einmal ein Gebäude bauen können, das in Richtung Qibla steht. Aber Allah gibt uns in den Ländern, in verschiedenen Ländern auf der Welt die Möglichkeit und gibt uns so viel, dass er uns mehr gibt, als wir uns vorstellen können. Er gibt uns mehr, als wir uns denken können und gibt uns die Möglichkeit, Moscheen zu bauen. Wir sollten diese Segnungen Gottes sehen und wir sind voller Dankbarkeit aufgrund dieser Segnungen. Und heute sollten auch die Bewohner, die hier leben, versuchen, ihren Dank gegenüber Allah zu erhöhen und wachsen zu lassen, dass Allah ihnen die Möglichkeit gegeben hat, hier eine Moschee zu bauen, ihnen eine Moschee gegeben hat, ein Haus Gottes und des einzigen Gottes. Und es ist da, um den einzigen Gott anzubeten. Das ist das Haus Gottes, aber Allah hat dieses Haus nicht für seinen eigenen Nutzen uns bauen lassen. Den Nutzen davon haben die Menschen, die hierher kommen. Das ist eine Güte Allahs, eine Segnung Allahs. Je mehr, wir können nicht genug dankbar sein. Und der Weg, dankbar zu sein, Allah hat uns dies gelehrt in diesem Vers, den ich rezitiert habe. Allah sagt in diesem Vers, der allein vermag es, Moscheen für Gott zu bauen, der an Allah glaubt und die Zakat zahlt, das Namas verrichtet, die Zakat zahlt und nur Gott fürchtet. Es ist nahe, dass diese Menschen zu den rechtschaffenen Menschen zählen. Der Glaube an Allah und an das Jenseits ist ein Kennzeichen Allahs. Der allein vermag die Moscheen Allahs zu erhalten, der an Allah glaubt und an den jüngsten Tag und das Gebet verrichtet und die Zakat zahlt und keinen fürchtet denn Allah. Diese also mögen unter denen sein, welche den rechten Weg finden. Allah sagt also, dass es wichtig ist zu beten und das Namas zu verrichten. Das bedeutet 5-mal am Tag zu den festgesetzten Zeiten Gott anzubeten in der Moschee. Namas zu verrichten bedeutet eben Bajamat Namas, also das Namas in Gemeinschaft zu verrichten. Dann die Zakat zu zahlen. Was ist die Zakat? Die Zakat bedeutet, dass man sein Geld auf dem Wege Allahs spendet und so reinigt. Durch die Segnungen Gottes nehmen Ahmadis daran teil. Aber in den Gebeten
gibt es Schwächen überall. Das ist eine grundlegende Sache, auf die man Acht geben sollte. Über die Zakat möchte ich auch sagen, einmal ist darin die allgemeine Zakat enthalten, die auf jeden Menschen eine Pflicht ist, der reich ist, der in den Banken Geld besitzt und das ganze Jahr Geld, Vermögen besitzt, wer Gold besitzt, wer Silber besitzt. Es gibt auch Landwirte, die die Zakat auf ihr Gut zahlen. Dann gibt es Farms, die viele Menschen haben, auf denen Zakat Pflicht ist. In dieser Zakat sind alle Männer und Frauen verpflichtet und es gibt eine Rate, gemäß der die Zakat gezahlt wird, die der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam selber festgesetzt hat. Und genauso, wir sollten über die Zakat, möchte ich auch sagen, vor allem die Frauen sollten sich darum kümmern. Hier geht es ihnen oft besser und die Frauen haben viel Schmuck und Gold, sowohl ältere als auch jüngere Frauen. Ich habe gesehen, dass viele Frauen sehr schwere Goldstücke tragen. Das können sie gerne tun, Allah hat es ihnen erlaubt. Es ist Schönheit, es ist Schmuck, aber sie sollten auch Zakat darauf zahlen. Das ist auch Pflicht. Dann zählt unter Zakat, also unter der Reinigung des Geldes, auch jede Chanda, die für den Glauben Gottes, für die Religion Gottes, für die Verbreitung der Religion aufgewendet wird. Und die für die Pflichten gegenüber der Menschheit ausgegeben wird. Es ist durch die Segnung Gottes die Jamaat Ahmadiyya, die für die Verbreitung des Glaubens spendet. Moscheen, Missionshäuser, Mubalirin, Nizam der Mubalirin, Schulen, Krankenhäuser. Dann sagt Allah, ihr sollt niemanden außer Allah fürchten. Wenn ihr Gott fürchtet, dann kann der Mensch sich vor vielen üblen Dingen beschützen. In diesen Ländern wird unter dem Deckmantel der Freiheit werden viele Übel verrichtet, vor denen man sich schützen sollte. Sie sollten wissen, dass die Furcht Gottes in den Herzen sehr, sehr wichtig ist. Und die Gottesfurcht heißt Taqwa. Und es ist die Furcht Gottes, die den Namen Taqwa trägt. Und über Taqwa gibt es viele Verse im Heiligen Koran, in denen verschiedene Gebote uns gegeben wurden. Wenn wir diesen Dingen Folge leisten, dann können Sie sich sicher sein, dass Sie vor Allah als rechtgeleitet gelten, und dann können Sie den Sinn und Zweck der Moschee erfüllen. Das sind die Taten, die Festigung des Glaubens und die Festigung des eigenen Glaubens, welches den Sinn der Moschee erfüllt. Und das ist es auch, was den Menschen zu einem dankbaren Menschen macht. Nur sich damit zu erfreuen, dass wir eine Moschee gebaut haben und manchmal zu den Gebeten kommen. Und wenn wir mehr Menschen fürchten als Gott fürchten, wenn wir die Pflichten des Glaubens vergessen, dann bekommen wir vielleicht einen temporären Lohn, aber Allahs ununterbrochene Segnungen werden wir uns wegbewegen. Allah sagt, die wahre Belebung der Moscheen geschieht durch jene Menschen, die was ihren Glauben angeht und ihre Lehre angeht, fest und standhaft sind und immer voranschreiten in ihren Taten. Als erstes ist diese Pflicht,
den Amtsinhabern der Jamaat und Seli-Tanzims auferlegt, dass sie die Moscheen mit ihrer Anwesenheit befüllen müssen. Die Jamaat hat Geld geopfert, Zeit geopfert. Und wenn sie davon ununterbrochen sich segnen wollen und belohnen wollen, lassen wollen, dann muss jeder Amtsinhaber und jeder Ahmadi versuchen, dass diese Moschee, die dreifach größer ist als ihre Anzahl, dass sie diese klein werden lassen, zu klein werden lassen. Und die Moscheen werden dann zu klein, wenn die Menschen, die zum Gebet kommen, die Anzahl der Menschen, die zum Gebet kommen, wächst und wenn die Anzahl der Jamaat wächst. Um die Anzahl der Jamaat zu erhöhen, sollten sie Tabligh machen. Tabligh ist dafür essentiell und sehr wichtig. Der Bau der Moschee erfordert von uns Dankbarkeit gegenüber Allah. In welcher Form? In der, dass wir die wahre Botschaft des Islams und der Ahmadiyyat den Menschen, die hier leben, weiterbringen, weitertragen. Und dass wir auch die Pflichten gegenüber der Menschheit erfüllen. Diese Menschen haben das Recht, haben ein Anrecht darauf, dass wir ihnen die wahre Botschaft des Islams weitergeben und dass wir sie vor dem Dreck beschützen. Dass wir der Welt zeigen, wer ihr Schöpfer ist. Der Großteil der Welt ist unter dem Glanz der Welt, denkt, dass dies alles ist, was nötig ist. Aber sie wissen nicht, dass diese temporären Lichter nichts haben und am Ende dieser Lichter gibt es eine Finsternis, in welche sie untergehen werden. In einer solchen Zeit ist es die Aufgabe der Mitglieder der Jamaat, der Welt, die leuchtenden Auswege zu zeigen, ihnen zu zeigen, dass dieses Licht temporär ist und das wahre Licht jenes Licht ist, was am Ende auch leuchtet. Und das passiert nur dann, wenn man Gott anbetet, wenn man die Gottesdienste einhält und wenn man selbstlos Gott anbetet. Und das geschieht dann, wenn wir uns mehr um das Jenseits als um das Diesseits Sorgen machen. Wenn wir uns selbst anschauen und wenn wir auch uns um unser eigenes Jenseits sorgen, dann können wir dieses Licht weitergeben. Nur die Aufrufe zur Liebe bringen nichts, sondern wir sollten uns einander die Rechte, die Pflichten voneinander erfüllen, die Rechte voneinander erfüllen und wir sollten das Niveau unserer Gottesdienste erhöhen. Und wir sollten versuchen, die Liebe Gottes zu erlangen. Und vielmehr sollten unsere Worte und unsere Taten voller Liebe für Gott sein und voller Liebe für die Menschheit, für die Schöpfung Gottes sein. Diejenigen, die uns von der Ferne sehen und die unsere Botschaften hören und näher kommen, die die schöne Lehre des Islams sehen, von uns hören und davon beeinflusst und gerührt sind, wenn sie uns nahe kommen, sollte es nicht so sein, dass sie sagen, dass ihr von nahem gar nicht so gut seid, wie ihr von fernem aussaht, sondern wir sollten uns so verhalten, dass wir das für das Jenseits, für das Paradies des Jenseits auch diese Welt zum Paradies machen. Durch unsere Gottesdienste und durch unsere Taten. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat gesagt, wenn ihr durch die Gärten des Paradieses wandelt, dann sollt ihr auch davon essen und trinken. Dann sollt ihr auch von diesen Gärten essen und trinken. Hazrat Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu saß in dieser Versammlung und er hat viele Überlieferungen auch uns weitergegeben. Er sagt, dass ich
den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam fragte: O Prophet Allahs sallallahu alaihi wasallam, was sind denn die Gärten des Paradieses? Daraufhin sagte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam: Die Moscheen sind die Gärten des Paradieses. Dann sagte er: O Prophet Allahs sallallahu alaihi wasallam, was bedeutet es denn, aus dem Paradies zu essen? Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte: Das Gedenken Gottes, seine Lobpreisung, Subhanallah, Alhamdulillah, La ilaha illallah, die Lobpreisungen, Allahu Akbar, all dies zu sagen und zu sprechen, ist die Nahrung des Paradieses und die Getränke und das Essen des Paradieses. Wir sollten neben den Gebeten in der Moschee auch Gott lobpreisen, die Herrlichkeit Gottes lobpreisen und so die Früchte in dieser Welt ernten. Und wer so Gottes gedenkt und Gott anbetet, er sieht nicht nur das Paradies im Jenseits, sondern gemäß den Geboten Gottes kümmert er sich auch um die Pflichten gegenüber den Mitmenschen. Er versucht, seine Taten so zu tun, wie Allah es ihm geboten hat. Wie glückselig sind jene Menschen, die sowohl in dieser Welt von den Früchten profitieren und auch anderen diese verteilen, als auch im Jenseits das Wohlgefallen Allahs erlangen. Und sie gehören zu jenen Menschen, die für das Wohlgefallen Allahs die Wege der Rechtschaffenheit beschreiten. Der verheißene Messias a.s. sagt: Im heiligen Koran wurde unter allen Geboten die Taqwa am höchsten gestellt. Der Sinn ist, dass Taqwa, also Rechtschaffenheit, die Kraft gibt, sich vor jeder Sünde zu beschützen und die Kraft hat, den Menschen in Bewegung zu versetzen in Richtung jeder guten und frommen Tat. Und das wurde deswegen so oft gesagt, weil Taqwa in jedem Kapitel für den Menschen Frieden bietet und uns vor jedem Übel beschützt und eine Festung dafür ist. Und in dieser Festung, in diesem Schloss, kann sich der Mensch vor dem Teufel beschützen. Dann sagt der verheißene Messias a.s., ein rechtschaffener Mensch, der Muttaqi ist, kann sich beschützen vor jeglichen absurden Streitereien, in denen Menschen sich zerstören und zur Zerstörung hinführen. Jeder sollte wissen, dass diese Opfer die sie zeigen, die sie erbracht haben, dass sie diese mit Taqwa auch befüllen, sonst werden dies nur temporäre Bemühungen sein. Dankbarkeit erfordert von uns auch Tabligh, aber mit der Moschee, mit dem Bau der Moschee wird es auch solche Menschen geben, die von selbst sich zur Moschee begeben werden. Und indem sie die Moschee sehen, werden sie auch sie sehen und die Ahmadis sehen. Dann werden die Taten jedes Ahmadis und seine Taqwa ein Mittel zur Rechtleitung anderer sein. Diese Moschee legt eine Verantwortung auf alle Ahmadis, die hier leben, auf und gibt ihnen die Verantwortung, jedem Ahmadi, dass sie ein Vorbild sein müssen. Der verheißene Messias a.s. sagt, die Menschen unserer Jamaat sollten ein Vorbild sein für andere. Dann sagte er, jene Person, die unserer Jamaat angehört und ein schlechtes Vorbild zeigt und was sein Glauben oder seine Lehre angeht, schwach ist, dann ist er ein Salim, also ein Unrechttuender, weil er die ganze Jamaat in Verruf bringt und auch uns, also mich, zur Zielscheibe von Spott oder von Vorwürfen macht. Durch falsche Vorbilder entsteht Hass und durch gute Vorbilder
werden die Menschen angezogen. Dann sagte der Messias al-Islam, es gibt Menschen, die mir Briefe schreiben und sie schreiben mir, obwohl ich nicht zu ihrer Jamaat gehöre, ich gehöre nicht zu ihrer Jamaat, aber ich kenne einige Mitglieder ihrer Jamaat und kann sagen, dass die Lehre dieser Jamaat auf Rechtschaffenheit fußt. Es gibt auch heutzutage viele Menschen, die mir schreiben und die mich auch treffen und sagen, dass wenn wir die Ahmadis sehen, dass wir dann sehen, dass ihre Lehre Frieden verbreitet und Liebe verbreitet, Brüderlichkeit verbreitet. Das ist wichtig, dass wir dieses Vorbild zeigen, dass wir diese Lehre weiter verbreiten, dass wir unsere Taten damit auch zeigen. Das ist wichtig für jeden Ahmadi. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, auch Allah führt Tagebuch über die Werke der Menschen. Der Mensch sollte also auch ein Tagebuch über seine Taten führen. Allah tut dies sowieso, aber auch der Mensch sollte dies tun. Ein gläubiger Mensch sollte dies tun, dass man jeden Tag ein Tagebuch führt und schaut, was habe ich Gutes getan und was habe ich Schlechtes getan. Und sagt der verheißene Messias Islam, jeder Mensch sollte Tagebuch führen, darüber, was er tut, und darüber nachdenken, nicht nur schreiben, sondern auch nachdenken, inwieweit man in Richtung Gottesfurcht gegangen ist und Rechtschaffenheit gegangen ist, wie weit wir in Rechtschaffenheit vorangeschritten sind, ob wir einen Schritt mehr gemacht haben als gestern. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, heute und morgen des Menschen sollten nicht gleich sein. Wenn das Heute und das Morgen gleich ist und kein Fortschritt gemacht wurde, dann verliert dieser Mensch. Man sollte sich nicht damit zufrieden geben, dass wir auch das heute gemacht haben, was wir gestern gemacht haben. Sondern der verheißene Messias al-Islam sagt, euer Schritt sollte immer weitergehen als gestern. Wenn dies nicht passiert, dann sollt ihr wissen, dass ihr nicht Fortschritte erlangt, sondern dass ihr Schaden erlangt und in Verlust geht. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, wenn der Mensch an Gott glaubt, vollständig an Gott glaubt, dann kann er nicht verloren gehen, sondern für diesen einen Menschen werden Tausende und Hunderttausende Leben beschützt. Heutzutage, um die Welt zu beschützen vor Zerstörung, es ist die Aufgabe der Ahmadis, die Welt vor der Zerstörung zu beschützen. Aber die Bedingung dafür ist, dass unsere Schritte vorangehen müssen. Der verheißene Messias al-Islam sagt, selbst für einen einzigen Menschen werden Hunderttausende Leben beschützt von Gott. Jeder Ahmadi hat eine große Verantwortung, dass wir die Welt erretten müssen. Jede Welt, die Gott vergessen hat. Es ist unsere Pflicht, dass wir diese Welt retten. Es gibt Menschen, die moralisch gut sind. Sie sagen, wir brauchen keine Religion, aber wir sind moralisch gut. Es gibt Menschen, die gute moralische Werte besitzen, die guten Umgang pflegen, die auch mit Menschen gut umgehen. Aber im Namen der Freiheit sind diese Menschen moralisch am Boden. Und auch das Gesetz beschützt sie dabei. Die Welt hat Gott vergessen. In dieser Situation müssen wir, die das Bett an der Hand des verheißenen Messias al-Islam geleistet haben, wenn wir auch unsere Werte vergessen und Gott vergessen und die Werte und moralischen Werte des Islams vergessen und der Welt folgen, wer wird dann die Welt reformieren? Allah hat dem verheißenen Messias al-Islam versprochen, dann werden andere Menschen kommen, aber nicht, dass wir davon außen vor bleiben. Es ist die Aufgabe jedes Ahmadis auch heute, wie der verheißene Messias al-Islam gesagt hat, dass wir uns überprüfen. Jeder Ahmadi sollte sich überprüfen, damit wir unseren Verantwortungen gerecht werden
damit wir unsere Verantwortung richtig erfüllen und uns nicht zufrieden geben damit, dass wir eine Moschee gebaut haben. Unser Ziel sollte sein, dass wir uns vor Gott verbeugen müssen und dass wir die Anzahl derjenigen, die Gott anbeten und die unter dem Banner des heiligen Propheten versammelt werden, dass wir diese Anzahl erhöhen. Das kann nicht passieren, solange nicht unser jeder Schritt vorangeht. Solange jeder von uns für uns selbst und für die Fremden ein Vorbild ist. Solange jeder von uns niemandem Leid zufügt, sowohl eigenen Menschen kein Leid zufügt, als auch Fremden. Der verheißene Messias Islam sagt, ihr sollt sowohl für euch als auch für eure Kinder, für eure Frauen, für eure Verwandten und auch für uns, für mich, sollt ihr ein Mittel der Barmherzigkeit werden. Auch für die Gegner, ihr sollt den Gegnern nicht die Möglichkeit geben, dass sie mit dem Finger auf euch zeigen können. Jeder von uns sollte diesen Schmerz des verheißenen Messias Islam verstehen und jene Vorbilder zeigen, an den Tag legen, die für den guten Ruf der Jamaat und für den guten Ruf des verheißenen Messias Islam ein Mittel sind. Möge Allah uns die Kraft dazu geben. Möge unser Morgen besser werden, mögen wir und unsere Kinder dies verstehen, dass ihre Eltern große Opfer getan haben und Tabligh gemacht haben und den Kindern die Erziehung gegeben haben, den Glauben der Welt vorzuziehen. Das ist der wahre Wert und die wahren Güter, die wir besitzen. Und mögen die Nachkommen dann in ihren Nachkommen genau diesen Geist weiterwecken. Und möge dieser Weg immer so weitergehen, dass auch die Segnungen Gottes von unseren Nachkommen empfangen werden. Möge dies immer so sein. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر